Ganz früh am nächsten Morgen haben sich der Lilifee ihre Freunde wie abgemacht am See getroffen. Der Pupsi hat erklärt, wer was zu tun hat. Also, wie gestern Nacht besprochen, tust du, Has Henry, die Schuhe basteln. Jawohl. Du, Igel Ivan, fragst die Elstern, Ja. ob sie dir ausnahmsweise ihren Schmuck würde auslehnen. Also Schmuck auslehnen. Ich meine, sie hat ja genug davon. Henry, vergiss übrigens nicht, auch noch die Blumen auf die Ballerinaschuhe zu nähen. Du, Oskar, du kleiner Käfer, fragst die Krott, ob ihre Krone überkommst. Ja, genau, das mach ich. Die hat sie ja eh fast nie an. Und ihr, Cindy und Clara, ihr näht Kleid. Und jetzt ist es losgegangen. Ganz tiefig haben die Tiere geschneidert, geschnitten, genäht und gebastelt. Bis zum Feenball haben sie nicht mehr viel Zeit gehabt.